Hallo. Es gab ein bisschen in der Nacht, ey. Ich bin draußen. Nachts. Schon bescheuert, ne? Ich muss mal weiter. Wunderschön, wa? Ich dachte, ich mach mal ein kleines Video dazu. Ich weiß nicht, ob man was hört oder so. Es ist auch nicht so laut. Mal gucken. Ich hab jetzt den Sound im Hintergrund. Irgendwie möglichst leiser, wenn er überhaupt zuhören ist. So, und ich brauche ein Pokébett. Ich hab keine mehr. Oder ganz wenige. Oh ja. Pokébett. Ja. Da war schon alles irgendwo. Und da guckt die dumme Fotze auch noch. Warum guckt sie? Ja. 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 Ich fahr noch ein bisschen in eine Richtung. Und geh nach Hause. Ich wollt eigentlich nur bis Level 16 spielen. Wohl. Jetzt ist schon fast eins. Ja, ja. Eben nochmal tausend Erwachungspunkte. Sind ja nicht viel. Schon geil. Ja. Ich bin ein bisschen. Ja. Ich bin ein bisschen. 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 Da komm ich glaube ich nicht, ach doch, fällt mir gerade so spontan ein, ich hab gar keine Maschina bin ich froh, wenn ich gleich keinen kann, wa? Alter, ich hab mal mit den Bällen, ne? Zack, jetzt wirst du mal anständig. Was ist das? Wieso trifft die mal weg, na? Ja, leck mich doch am Nebelock, alter. Wieso? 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 Ich hab's nicht gelesen. Lebensnotwendig, das Ding. Komm, hol's hier. Ich hab nen Dragony schon, aber nicht entwickelt. So, gib mir das. Ach, leg mich dann mit dem Curveball weg. Hm, das war einfach. Ich hab keine Klinge mehr. Oh, das ist gut. Und Tromato. Immer Tromato. Oh mein Gott. Was ist denn das, hä? Tromato. Nimm's dir doch, meine Fresse. Was fliegen da so scheiße wie mich, ne? Was ist das? So, siehst du das? Das ist total für'n Sack, ne? Ja, siehst du das, ey. Zack. Jetzt komm ich wieder nicht in Schwung. Kaputt. Ein Bikepferd nach Hause. So, und das war's. Hey, die sind schön auf den gelben besetzt. Die da oben war, ist meine. Okay, jetzt ist sie weg. Die rote da ist jetzt nicht mehr meine. Aber die da hinten ist meine. Das ist meine. Meine Arena. Zack. Hab ich vorhin eingenommen. Zack. Da. Sparky. Ist mein Name. Schatz. Okay, cool. Okay. Hä? Ach, leck mich am Arsch. Mach ich nicht. So, das war's. Und bis wieder. Bis wieder.